iPhone-Schachtel. Hervorragend. Wir haben hier ein iPhone 5. Nein, es ist das iPhone SE, es sieht aber genauso aus wie das iPhone 5. Es hat damit zu tun, dass es im Endeffekt dasselbe Gehäuse ist, gefüllt mit den Innereien des iPhone 6s, also so ein bisschen wie der da. Nur, dass das iPhone natürlich nicht mit Organen gefüllt ist. Was kann's? Im Vergleich zum iPhone 4 ist es scheiße schnell, im Vergleich zum iPhone 5 ist es einfach nur schneller, im Vergleich zum iPhone 6s ist es genauso schnell und es ist kompakt, hat Hosentaschenformat, hat einen 4 Zoll Screen, ist hardwaremäßig genau dasselbe wie das iPhone 6s, bis auf, es gibt keinen 3D-Touch, das heißt, wenn man das Telefonbutton so langsam durchdrückt, dann erscheint nicht das Untermenü. Das Gerät gibt es nicht nur in der einen Farbe, es gibt es auch in Rose, in Gold und in Space Gray. So, was hat das Teil softwaremäßig drauf? Natürlich iOS in der aktuellen Version, also nicht so wie das iPhone 4, das man nicht mehr updaten kann. Es wird natürlich auch für lange Zeit Updates geben. Es hat alles, was man von iOS kennt. Was wirklich fehlt auf allen iPhones sind die nordkoreanischen Porno-Apps. Die kann man nämlich installieren, da ist Apple zu strikt. Auf der iPhone-Skala zwischen 4 und 6 würde ich dem Ganzen ein SE geben.